Dieses zum Kauf angebotene gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Rüdersdorf. Das im Jahr 1983 erbaute Objekt wurde 2012 saniert. Das Haus verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern auf. Das Objekt steht für 249.000 € zum Verkauf. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.